Das fährt gar nicht. Oder? Ja. Das sieht gut aus. Das ist Vollgas. Das sieht top aus. Was willst du mehr, oder? Mehr brauchst du nicht. Die Frage ist nur, wie lange machen die Akkus das mit, ne? Ja. Und jetzt können wir noch den Spaß machen, mal irgendwie kleine Schraube drauf machen. Aber ich glaube, das macht keinen Sinn. Ja? Ich glaube nicht, dass das Sinn macht. Der Motor kann freier drehen, ne? Ja. Ich glaube nicht, dass das so seine Höchstleistung ist.